Ihr nutzt gewaltige Kräfte, aber euch fehlt die Reinheit des Willens, um sie zu führen. Ich werde mich nicht aufhalten lassen. Ich kann nicht gerettet werden. Allein der Tod bleibt mir und ihr werdet mich nicht töten. Ihr habt mich das letzte Mal unterschätzt. Ich werde mich nicht töten. Es ist vorbei, Lord Scourge. Ich habe den Imperator getötet. Ich spüre, wie er verschwindet. Aber er ist noch nicht ganz fort. Wenn ich sterben muss, stirbt alles mit mir. Der Tempel bricht auseinander. Wir müssen weg. Kehrt zu eurem Schiff zurück.